Ludwig Meitner, Die Stadt und ich, 1913. Hier wurde die Stadt einmal bei Tageslicht gemalt, aber das Licht ist fahl und scheint gleich zu verschwinden. Weltende, so lautet der Titel eines Gedichts von Jakob van Houdis, das so populär war, dass es die Marseillaise der expressionistischen Rebellion genannt wurde. Dem Bürger fliegt vom spitzen Kopf der Hut, In allen Lüften heilt es wie Geschrei, Dachdecker stürzen ab und gehen entzwei, Und an den Küsten, liest man, steigt die Flut. Der Sturm ist da, die wilden Meere hupfen an Land, um dicke Dämme zu zerdrücken, Die meisten Menschen haben einen Schnupfen, Die Eisenbahnen fallen von den Brücken.